Und somit herzlich willkommen zu einer neuen Folge Drug Dealer Simulator. Folge Nummer 56, wenn ich das mal vorher würde aufschreiben. So, jetzt. Jetzt habe ich mal den Speicherort von OBS wieder auf eine andere Festplatte gewechselt. Vielleicht funktioniert es jetzt. Soll euch eigentlich gar nicht interessieren, Hauptsache, ich bringe es irgendwie her. Ich bin immer im Jammern und das ist euch eigentlich scheißegal wahrscheinlich. Voilà. Auf jeden Fall, schön, seid ihr mit dabei, schön, habt ihr wieder eingeschaltet zu einer neuen Folge Drug Dealer. Und ich würde sagen, heute ist mal ein bisschen Strecken angesagt wieder. Das hätte ich jetzt eigentlich auch heute zwischen der Folge können machen. Das hure OBS stresst mich einfach, das bringt mich einfach ganz aus dem Konzept. Mist, und wir haben gar nicht genug, ja. Wir schmeißen jetzt mal einmal den Mixer an. Und zwar würde ich sagen, nehmen wir hier 50 Gramm von unserer Spezialmischung, die wir jetzt nicht mehr haben. Dann nehmen wir noch 10 von unserer Bachsalzmischung, oder beziehungsweise, komm, wir machen jetzt 15. Dann haben wir hier, wieso 0,01? Hä? Jetzt sind wir 63. Was habe ich jetzt da? Hä? Ah, weil es gar nicht mehr so viel. Ja, jetzt habe ich wieder nicht gut aufgepasst. Ja, nein, komm, das ist gut. Und dann gehen wir hier Kokain rein. Wir wollen einfach nicht unter 70 kommen. Dann ist alles gut. So. Da. Da haben wir auch noch das 25erli. Ja, aber wartet mal, das ist ja jetzt weniger. Das bin ich jetzt schnell verwirrt. Moment. 50, 60 müssen wir, 60 zu 240. Nein, ist gut, ist mehr. 63, ja. Ah, lost as hell. Musst nicht in die Kommentare schreiben, Marcel. Hinzufügen. So, jetzt. Mix anwenden. Und ja, ich weiss, da sehe ich die Zusammensetzung auch. Kokain 2.0. Mix anwenden. Gib ihm da Putzi. So, jetzt müssen wir ganz dringend neuen Stoff holen zum Strecken. Was haben wir hier noch? Gut, hier haben wir noch 150 Gramm. Das langt noch für eine Fuhr. Nehmen wir einfach das. Dann machen wir jetzt hier mal 70. Wir lassen langsam, aber sicher mit der Qualität nach von unserem Stoff. Aber wir müssen jetzt einfach mal vorwärts kommen. Wir verdienen zu wenig, meine Damen und Herren. Nichts anwenden. Aber immer noch 76%, das ist gut. Kokain 2.0. Ich glaube, es ist immer noch sauberer als das meiste Zeug, das man sonst bekommt in dieser Gegend hier. So. Ja, ist jetzt einfach notgedrungen, weil ich nicht noch wieder, das mache ich dazwischen der Folge, neues Material zum Strecken. Ah. So. Gut. 300 Gramm Mix anwenden. 76,7, das ist gut. Kokain 2.0. So. Dann läuft das. Bis zum Samstag. Wir haben ja Donnerstag easy going. Wir können eigentlich schnell in die Zwischenzeit. Was haben wir für Zeit? Zwischenzeit, was haben wir für Zeit? Okay. Könnten wir beim Kordian das Geld holen. Und dem Dwayne sollten wir noch 18 Gramm bringen. Erwartete Qualität. Dem können wir auch Scheiß bringen, oder? Weißt du, jetzt kommt, das machen wir schnell. Es gibt noch ein bisschen XP, solange noch Polizeistunde ist. So, 18 Gramm. Wir es da draus. Produkt verpacken. Eins 10. Eins 5. Eins 3 sind 18. Gut. Das läuft ja noch. Ja, egal, wir gehen es schnell bringen. Wo steht der gut Mann? Boah, da hinten. Ja, der wird halt. Okay, alles klar. Dann gehen wir schnell hurti eins über. Wie sieht es da kopftechnisch aus? Moin. Hallo. Bum, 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 bum. So. Wo ist er? Irgendwo hier. Hoi! Dwayne! Dwayne The Rock Johnson. 18 Gramm kannst du haben, Bübel. Schau jetzt mal. Beste Qualität. Kokain 2.0. Erzähl es weiter. Merci. Wo ist er da hinten sein? Ich glaube, ich habe letztes Mal eine Bestellung abgegeben noch, gell? Ah, warte auf die Zusendung, genau. Aber die können wir ja schon zahlen, oder haben wir das schon gemacht? 19.500. Das können wir doch jetzt schnell zahlen, wenn wir schon da sind. Nein. So. So. Ist da noch genug drin? Ja, easy. Oh, ja. Bleibt einfach dort hin, Homies. Hey Eddie, Eddie, hey, pst, hey, hey, ich habe ein bisschen Geld für dich. Hier. Tschüss. So, das nehmen wir mit. Und ciao. Kordian noch das Geld holen. He? Unserem Lieblingscowboy. Wow. Vielleicht kurz ein bisschen verschnaufen, für den Fall der Fälle, dass sie kommen. Wo ist der Kordian? Wieder das hinterste am Arsch der Welt. Es stinkt, darum stinkt es so, weil es am Arsch der Welt ist. Ah, das sieht schon schön aus hier. He? Ich finde es so geil, dass auf einer Wange Free steht. Auf einer Mauer, die uns einsperrt. Kordian! Wo bist du? Wow, aber das ist einfach geil da. Kordian! Hm. Kordian, ja moin! Hinter unserer Wohnung steht er. 2200, Kordian, ich danke dir. Schönes Tag. Viel Geld haben wir echt dabei, da. 2638. Wenn wir echt das hier ablegen, das brauchen wir ja eh nicht. Einfach, dass wir wieder mal da waren. Hat natürlich nicht mehr Platz. Sieht es hier so aus. Hat auch nicht mehr Platz. Haben wir da noch? Nein, haben wir nicht. Geht der Back auch immer noch? Warte, jetzt mal, haben wir da noch Geld drin? Nee. Klar haben wir noch Geld drin. Dann legen wir das Geld mal am Boden. Dann legen wir den Koffer am Boden, nehmen die Tasche, nehmen das Geld, nehmen den Koffer. Und jetzt schauen wir schnell, ob das immer noch geht. Warte jetzt mal, wie ist das gegangen? So, warte, ein bisschen Geld rausnehmen, dann den Koffer reinlegen und den Koffer rausnehmen, Koffer reinlegen, Koffer rausnehmen, Koffer reinlegen, Koffer rausnehmen und dann ist alles wieder drauf noch. Hehehe. Wir sind hure Cheater, he? Ganz verreckte Siechen sind wir da. Geil. Okay, Nein, Das wollen wir machen. So. Und dann sage ich Tüdelü. Und wir gehen wieder retour. Und jetzt sollte eigentlich unser Material parat sein. Geh schon weg von meiner Wohnung. Geht so. So. Gut. Jetzt haben wir hier Produkt verpacken. 50 Gramm, das gibt jetzt noch 5 auch. Stimmt das? So. Dann haben wir noch 32, okay. Dann haben wir hier 50 Gramm. Herrscht mal still. 6. So. Und 50 Gramm. 6. So. Dann, nein. Blödsinn. So. Ah, jetzt muss ich wieder drehen. Das ist beides, ja. Okay, zack und zack. Dann haben wir hier 1 Kilo. Dann haben wir hier zack, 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 zack. Wunderschön hergelegt. Oh Gott. Und zack, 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 zack. 1, 2, 3, 4, 5. Gut. Also haben wir 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 mal 50 Gramm. In Kilo sind das weniger als letztes Mal. 1, 2, 2,5 Kilo. Wir hatten doch letztes Mal über 3 auf dem Tisch gehabt. Egal. Wir brauchen 38 Päckchen, aber auf die andere Seite. Weißt du was, jetzt gehen wir mal auf die andere Seite schauen, was wir dort rumliegen haben. Das habe ich nämlich schon wieder vergessen. Da haben wir noch ein bisschen Koks, da haben wir auch noch ein bisschen Material. Ja. OBS läuft noch, Holz allein. Haben wir noch etwas Illegales dabei? Nein. Oh, eine neue Lieferung. Natürlich auf der anderen Seite. Aber das passt an und für sich. Weil dann können wir auch dort hinten nachher das Zeug verarbeiten. Das haben wir, glaub ich, noch gar nie gemacht. Aber das sollten wir ja Gras mitnehmen. He? Beziehungsweise das Material zum Strecken. Mist. Weil wir haben safe nicht genug für die Lieferung zu machen. Moin. Ja, da bleibt uns nichts anderes übrig, als jetzt die grosse Ernte zu machen. Die grosse Ernte. Jo, in dem Fall. Aber jetzt dann würde ich zuerst hier, das ist ja noch fertiger Acetonmix gesehen. Dass wir das noch nicht verwechseln, dass ich das jetzt wieder herbekomme. Also, Ernte. Hat sich irgendetwas verändert? Ich glaube nicht. Item. Ernte. Weil das wird jetzt hure scheiße, dass ich das sehe, wo das wir geerntet haben und wo noch nicht. Weil es da manchmal ein bisschen dumm anzeigt. Zum Glück weiss ich. Ja, jetzt hast du keinen Platz mehr im Inventar. Hoppla. Die haben wir schon, die haben wir genommen da draussen. Ja. Die da hinten. So, dann kommt die. Dann kommt. Ist das da schon noch eine? Ach Gott. Wir haben so einen riesen Sack, aber wir können die paar Taschen nicht tragen. Wo ist es gesehen? Cool. Nein, was tot? Die ist jetzt gestorben. Ich meinte, die sei fertig gewesen. Egal, komm. Aber wir können sie einfach entfernen, wenn sie geerntet sind. Dann wird man ein bisschen besser etwas sehen. Ernte. Die ist schon gestorben. Ich schwöre, ich meinte, sie sind fertig gewesen, bevor sie gestorben sind. Egal. Ernte. Entfernen. Ernte. Kein Platz mehr. Okay. Alter, zieht euch das mal rein. Stellt euch vor, das hätte ich am Anfang gehabt, Mann. So eine Plantage. Hü. Okay. Ernte, Ernte, entfernen, entfernen. Diese schönen Pflanzen. Gut, ja. Cool. So. Die grösste Ernte von unserem Leben. Gut, jetzt. Jetzt kann ich wieder reinkommen. Wie ist das gegangen? Da rein, gell? Nein, warte mal. Hier, zuerst hier rein. Einmal 1 Aceton. Und dann auffüllen mit Gras. Nichts anwenden. Und dann einfach in Crystallizer. Und dann in den. Genau. Also, haben wir da noch etwas drin? Nein, ich sollte vielleicht noch mehr Gläser haben. Es ging ein bisschen schneller, aber ich säckle jetzt nicht darüber wegen so einem blöden Glas. So, komm. Gut. Dann von hier da rein. Ah, warte jetzt mal, wir haben doch hier auch noch gehabt, ne? Acetonmix. Genau, dann können wir das. Warum nicht? Haben wir da zwei verschiedene gehabt? Weil es einer getrocknet und einer nicht getrocknet war, oder was? Warum haben wir denn jetzt zwei verschiedene? Warum, dass die zwei nicht zusammengehen, ist mir soweit noch klar. Und hier haben wir Dried Marijuana. Pulverkristall ist immer noch der gleiche Stoff. Oder ist das fertiges gesehen da? 49. Ah, das ist auch ein fertiges gesehen. Ja, das ist ja noch nass hier. Okay, sorry. Ich kann mir einfach nichts merken, das ist mein Hauptproblem. Mix anwenden, neuer Acetonmix. Nein, nenn es nicht so dumm, sonst frisst es dann auch wieder nicht. Wir sind schon fast bei 20 Minuten und OBS ist noch nicht gecrashed. Das finde ich super. Auch so lange. Gut, jetzt haben wir hier 250 drin. Kristallisieren. Nehmen wir hier 50 Acetonmix. Und das geht jetzt safe nicht da rein. Genau. Nochmal zum Prüfen. Und auch nicht hier rein. Gut. Jetzt haben wir hier aber noch Dried Marihuana. Und ich werde ja weitermachen in dieser Zeit, dass der da dingselt. Kann ich das irgendwie, weißt du was? Kann ich die 76 Gramm irgendwie. 1 50. 1 5. 1 1. Dann nehme ich das einfach in den Sack. 1 20. So. Dann nehme ich das einfach in den Sack. Dann kann ich das da Da rein tun. Zufügen. Und das machen wir jetzt pink, dass wir wissen, welches das ist. Und dann können wir hier schon die nächste Mischung anrühren. 21 Gramm Aceton wäre auch nicht so gut. So, dann müssen wir den Mix anwenden. Gib ihm. Du, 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 du. Wir müssen unbedingt hier mal mehr Möbel reinstellen, dass das schneller geht. Ich sag ja schon seit etwa 3 oder 4 Folgen, oder? Das höre ich dann wieder in den Kommentaren. So, das da drin. Warum? Aha, weil hier nochmal 150 Gramm reingehen. Nee. Ist das schon kristallisiert, was hier ist? Ja, das habe ich, glaube ich, nur nicht mitgenommen, weil es einfach nicht 50 war. Okay. Oder nicht 100. Ja. So, genau. Jetzt. Das da ist jetzt fertiger Acetonmix. Das sollte ja jetzt theoretisch in einem von diesen zwei Platz haben. Genau. Aber wahrscheinlich nicht in dem. Genau, okay. Gut, dann haben wir hier 147 Produkt verpacken. 100 Gramm. Was ist das? 100 Gramm. Das da drin. So. Dann kommt das da drin. Hier schmeißen wir von der nächsten an. Jetzt muss ich den Ring wirklich bei Sache behalten. Gesammelnden. Jetzt kommt hier von dem noch rein. Oh, jetzt haben wir aber noch zu wenig für einen neuen. He? Ja. Jetzt müssen wir halt wieder schnell warten. Warte, warte, warte. So. Ich brauche unbedingt ein zweites Glas. Erinnert mich daran, dass ich jetzt noch, wenn wir rübergehen, ein Glas kaufen. Warum? Was mache ich jetzt schon wieder falsch? Nein, nein, nein. Was? Was habe ich jetzt falsch gemacht? Das ist ja noch nicht kristallisiert. Warum kann ich jetzt da nicht noch mehr drin tun? Hä? Mann. Das ist auch nicht hier gemixt, das ist nicht gut. Das ist auch nicht falsch gemacht, das ist eines viel. Jetzt da nicht, jetzt sterben wir dann alle. Warum kann ich jetzt das nicht da reingehen? Was zur Hölle habe ich jetzt wieder? Ah Gott, bin ich lost. Ja, dann mix halt das. Da mich ich. Dann gehen wir das halt, ich muss das Zeug anders benennen, ehrlich. Also, das ist jetzt. Jetzt nochmal, so. Hey. Eins, so. Eins Aceton. 149 Gramm Marihuana. Habe ich da irgendetwas anderes dort noch reingepackt? Nicht, oder? Mix anwenden. Neuer Acetonmix. Nass. Nennen wir jetzt das. Es verwirrt mich, weil alles neuer Acetonmix heisst. Und das Päckchen holen sollten wir jetzt etwa mal. Sonst wird dort Zeug geklaut. Ich will einfach ein bisschen Streckmaterial bei mir haben für rüber. Gott. So, aber wenn ich alles richtig gemacht habe eigentlich, dann sollte ich das jetzt können da drin tun. Natürlich nicht, weil ich dort irgendetwas Komisches gemacht habe. Darum ist das auch nicht da drin gegangen. Was habe ich echt da gepostet? Soll ich echt das einfach lassen? Was habe ich denn dort noch reingemixt? Mann, ich sollte mehr per Sache sein. So, da ist jetzt sehr fertig. Um. Komm, putsch, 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 putsch. Gut, also. Produkt verpacken. 198,67. Einmal 100. Dankeschön. Und der kommt jetzt da rein. So, nehmen wir hier auch nochmal. Einmal 100 und einmal 50. So. Und jetzt haben wir hier noch 46. Die nehmen wir jetzt und die da rein. Neuer Acetonmix nass. Nein, eben nicht. Troch. So. Jetzt, das da kommt hier rein. Das da kommt eigentlich auch hier rein. Ich habe schon mal Angst, dass es nicht so. Ja, das ist eben nicht das Gleiche. Habe ich den irgendwie von hier noch drin da? Was habe ich denn gemacht? Was habe ich getan? Aber 150 Gramm, also ich kann ja nicht zu viel Aceton drin da haben, sonst hätte ich ja jetzt hier weniger. Oder ist die eine da leer jetzt? Weißt du, ihr könnt einfach zurückspulen und für euch ist das immer so: Mann, wie dumm bist du, aber für mich ist es so: Mann, wie dumm bist du. Kann sein, dass es nicht das gleiche Gras war. Ich habe ja nicht von da genommen, oder? Item, also, Mix anwenden, Aceton, Marihuana, Marihuana. Aber es sind schon zwei verschiedene Gras, vielleicht ist es so wegen dem. Das kann sein. Jetzt lassen wir das noch das letzte Mal laufen. Das da ist ja trocken, nehme ich mal schwer an. Ja, das hure Dried Marihuana muss ich jetzt hier auch noch irgendwie wieder auf den Tisch legen. Sonst kommt das nicht gut. So. Und dann haben wir hier 650 Gramm im Sack. So weit, so gut. Ist ja mal dann wieder genug, also für die andere Seite. So, aktivieren. Hä? Hä? Weil ich es jetzt nicht Acetonmix nass habe genannt. Kann das sein? Weil ich es anders benannt habe. Oh, Spiel. Oh. Ja. Dann werfen wir den halt so an. So, egal, wir müssen jetzt rüber. Hilft nicht. Moin, Freunde. Wir müssen jetzt über, weil wir sind schon wieder bei 30 Minuten. Oh mein Gott. Das wäre eigentlich nicht der Sinn der Sache, aber es freut mich, es läuft. Es läuft endlich wieder. Holz anlängen. Oh, hat er da Schuss gesehen. Gut. Jetzt schnell, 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 schnell. Du, bevor es mir einer mein Päckchen anlängt. Sack rüber. Ne? Ah. Da muss man nämlich auch mal merken, wo der hure Ding ist hier. Das wäre von dieser Seite her links rein, oben im roten Auto. Okay. Weiss ich nächstes Mal sicher schon wieder nicht mehr. Habe ich mich nämlich letztes Mal gefragt, als ich zwischen den Aufnahmen da hin und her gesäckelt bin. So, also, und wo ist das Zeug deponiert? Da nicht irgendwo. Hm? Patrol requested around Two Towers. Over. Aber das bringt mir jetzt eh noch nichts, weil ich muss zuerst schnell das Zeug heim tun. Weil sonst ist aber kein Platz in die Tasche. Hier ist ein Pool und Plunge. So, komm. Hopp, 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 hopp. Die Zeit drängt. Aufnahme läuft, mein Freund. Ja, gut. Okay. Ich hätte genug Stoff. Scheiße. Jetzt habe ich bald zu wenig Platz. Also. Acetonmix. Warte mal. So. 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 Und so. Und jetzt holen wir den anderen Stoff noch, obwohl wir jetzt eigentlich wirklich mehr als genug haben. Scheiße, eine ganze Lieferung dort rumliegen. Ah, hier. Stopp, nö. In so einer Uhrensohn hat meine ganze Lieferung bestellt. Geklaut. So ein Wichser. Welches Arschloch ist das gewesen? Ah, fuck, man. Ja, egal, wir haben noch. Aber es ist einfach mal 20.000. Ciao. So, hure Dreckspiel. So lange haben wir jetzt auch nicht gelauert, oder? Ja gut, dann machen wir hier noch schnell einen Screenshot. Und dann würde ich sagen, tue ich jetzt das Zeug parat machen zwischen den Folgen, dass ihr das nicht 100'000 Mal das Gleiche seht. Das klaut uns einfach einer 20'000 Stutz. 19'500. So ein Wichser. Also, so, ich hoffe, ich kann jetzt die Aufnahme auch regulär beenden. Auf jeden Fall sage ich merci viel, viel mal fürs Zuschauen. Und wir sehen uns morgen wieder. Wenn es euch gefallen hat, lasst doch gerne ein Like da. Falls ihr es noch nicht gemacht habt, den Kanal, falls ihr es noch nicht gemacht habt, dürft ihr gerne den Kanal abonnieren. Würde mich wahnsinnig freuen. Bis morgen, Timo G. Bis gleich. Ciao.